Freunde, ihr kennt sicherlich alle das Problem, Bremsen, die quietschen. Quietschende Bremsen mag keiner und deswegen geht es heute der Quietscherei an den Kragen. Wie das geht und wie das funktioniert und was ich alles mache, das seht ihr jetzt in diesem Video. Have fun! Wie ihr hier sehen könnt, habe ich das Auto bereits angehoben mit einem Wagenheber und jetzt fange ich an, den Reifen zu demontieren. Hier sehen Sie eine rostige Radnabe. Diese Klötze muss ich ja gleich rausnehmen. Wie das funktioniert, zeige ich euch jetzt gleich. Zunächst einmal fangen wir an, die Radnabe hier vom Rost zu befreien. Dazu diese Schlüsselabisse. Hier hinten habt ihr hier oben ist ein Stopfen, den macht man ab. Ab ist das Ding. Und hier unten, da, findet sich noch ein Stopfen. Dieser Stopfen ist auch zu entfernen. Weg damit. Jetzt muss ich die Scheiße nochmal kurz einsammeln. Man müsste mit einem Imbusschlüssel arbeiten. So, weiter geht's hier vorne mit der Zange. So, für diese Arbeit muss man hier ein bisschen hebeln. So entfernt man die Klammer. Klammer ist ab. Also hier Hebel weg mit dem Scheiß. Diese Imbusschrauben kommen jetzt raus. Dafür nehmt ihr diese tolle Ratsche hier, eine mittelgroße Ratsche mit einem Imbus, der die Größe 7 hat. 7er Imbus. Die Schraube. Die könnt ihr etwas festsetzen. Das ist ganz normal bei einem 20 Jahre alten Auto. Etwas mehr Spannung. Müsst ihr mit diesem kleinen Imbus arbeiten, weil mein Federbein hier hinten im Weg ist und die Knarre dann zu lang ist. Dieses Stückchen hier. Ich habe das schon gelöst. So, beide Schrauben sind raus. Jetzt geht es daran, ihr müsst den Bremskolben reindrücken. Das heißt, ihr hebelt hier, dass ihr die Zange ein bisschen zu euch zieht und dann könnt ihr eigentlich auch schon, wenn das nicht alles verrostet wäre, die Bremszange. Hier ist die Bremszange, hier sind die Klötze, hier und auf der anderen Seite ist auch noch einer. Oh, die Klötze sehen echt noch mega gut aus. Bei eurem Freund im Schraubendreher. Die Dinger haben noch nie Schmierung gesehen. Jetzt kommen wir zum lustigen Teil. Schmiergelpapier. Wir nehmen jetzt also den Bremsklotz und schmiergeln die Ecken. So, hier die Ecken sind rund. Zudem rauen wir auch nochmal den Belag an. Nicht viel. Ihr wollt ja nicht euren kostbaren Bremsklotz wegschmiergeln. Diese Laufschienen werden auch entrostet mit der Drahtbürste. Da bildet sich nämlich immer Staub und Schmutz. Für die ist die Luzi. So sieht das in dem fertigen Zustand aus. Das ist die Laufschiene, das ist die zweite Laufschiene. Und jetzt kommt der Clou an der Sache. Wir schmieren jetzt die Ecken unseres Bremsklotzes ein. Nehmt dazu am besten die Handschuhe. Macht euch das auf die Fingerspitze und dann schmiert ihr den Bremsklotz hier
Zusätzlich solltet ihr eventuell auch noch die Stelle einschmieren, wo der Bremskolben drauf drückt. Ist das hier? Vergesst nicht, auf jeden Fall den Sensor für den Verschleiß wieder auf den Bremsklotz zu setzen. So drauf ist der Gerät. So sieht das Gerät dann aus, wenn fertig ist. Überall eingeschmiert, die Ecken hier sieht man da, den Klotz unten auch. Zuerst schrauben wir natürlich hier hinten die Schrauben wieder feste. Zieht die dann hier hoch, hakt sie hier oben drüber und drückt dann am Ende nur noch einmal so zusammen. Das hält. Die Zange hält. Das sieht schön aus. Und jetzt kommt das Rad wieder drauf. Okay, das Rad kommt noch nicht drauf. Ihr müsst noch diese zwei Kappen hier hinten drauf setzen. So eine Pisse. Was man auf jeden Fall nach jedem Radwechsel tun sollte, ist die Räder nachziehen mit einem sogenannten Drehmomentschlüssel. 112 plus 8 eingestellt, festgezogen hier unten und nachgeknackt, bis das Knackgeräusch entsteht. Fest. So Freunde, das war das Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da oder einen Kommentar oder abonniert uns, das wäre natürlich mega geil. Und ich werde jetzt gleich noch eine Probefahrt machen, da werde ich euch natürlich mitnehmen. Aber erstmal werde ich das ganze Werkzeug wegräumen. Also Peace, bis gleich.